Sollen wir als erstes das so reintun? Weil ich hatte Probleme gehabt, das so reinzutun letztes Mal. Also durch diese Steine da. Das hat mir nämlich nicht gerechnet gehabt. Aber erstmal Raum einfach. Dein Ernst? Es wird nicht geraucht. Jetzt stellst du erstmal den Kamin dahin, wo er nicht so hört. Okay, egal. Ja, Männer bei der Arbeit, die können alles. Kaffee trinken, rauchen, Kamine durch die Gegend schleppen, alles auf einmal. Multitasking. Ey, komm, das ist unsere Weitersaat. Nein, das sind die Gartenleute von drüben, von den Nachbarn. So. Mach doch- was wolltest du? Erst in Rohr rein oder? Mach doch das Rohr direkt in den Ofen gleich. Nachher. Kannst du erstmal rüberstellen. Was überstellen? Ja, den Ofen ein Stück rüberstellen und dann das Rohr rein. Dann musst du ja nicht alles auf einmal tragen. Okay. Das Problem ist, ich habe hier keinen Griff hier. Das heißt, ich muss hier anfassen. Warte. 1, 2, ab. So, und jetzt nochmal der Move hier. Ja, geil, ne? Ja. Ja. Komm mal mit deinem Ohr hier. War das ein Rohr? Ich habe jetzt falsch. Schwer? Nee, eigentlich, ja, nee, geht. So, dann ist das hier, ne? Hält doch, ja, ganz perfekt. Sind da Gummifüße unter? Nee. Das ist jetzt direkt davor. Ist er gut? Vor. So. Eigentlich ist hier, glaube ich, eine Kante, oder? Nur noch ausdrücken, wollte eckig haben. Ja, ja, okay. Weißt du so, oder? Dein Rohr ist schief. So ist es schief, ne? Stimmt. Ist auch noch schief. Ah, das ist immer mehr. Warum ist er nicht weiter? Ich weiß nicht, wie weit er noch rein Nee, das ist jetzt der Winkel da, weil da kriegst du den nicht rein. Aber war da nicht eine Dichtung im Rohr? Nee, der war keine Richtung. Nee, war das nur so reingeschoben? Ja. Da habe ich so rausgeholt. So, nimm doch mal das Tuch weg und präsentier doch mal, wie schön das jetzt ist. Ja, tada! Der Kamin, unser Kamin. Der muss noch einmal abgeputzt werden. Aber da ist unser Kamin. Das ist doch geil. Geil, oder? Ja. Sehr geil.